Mahima, Größe, Herrlichkeit, Großartigkeit. Maha heißt groß. Was ganz besonders großartig ist, ist Mahima, Großartigkeit. Mahima gibt es zum Beispiel im Kontext von Shiva Mahima Stotram. Das heißt die Stotra, welche die Herrlichkeit von Shiva darstellt oder beschreibt. Shiva Mahima Stotra wird zum Beispiel gerne an Shivaratri rezitiert. Natürlich, große Shiva-Verehrer wiederholen es auch sehr viel häufiger. Mahima, Größe, Großartigkeit, Herrlichkeit, Majestät.